Hallo und herzlich willkommen, mein Name ist Alexander. Ich bin momentan auf einer Radreise durch Italien, befinde mich gerade in Corniglia an der ligurischen Küste und meine Unterkunft liegt in Levanto. Ich bin mit dem Zug hierher gekommen. Gestern habe ich Monterosso und Vernazza angeschaut und heute sind die 3 anderen Orte von Cinque Terre dran. Und wenn du wissen willst, was ich dabei alles sehe und erlebe, dann bleib dabei. Corniglia liegt auf einem Felsen hoch über dem Meer. Man kann mit einem Shuttlebus vom Bahnhof hochfahren, aber der war nach einer halben Minute schon überfüllt. Deswegen bin ich die Straße gegangen, die ist nicht ganz so steil. Die meisten Leute, hauptsächlich Wanderer, gehen die 300 Stufen direkt am Felsen hoch. Jetzt gehe ich mal in den Ort rein und schaue mich ein bisschen um. Ich bin vorgestern mit dem Fahrrad von La Spezia nach Levanto auf der Küstenstraße gefahren, ganz oben in den Bergen. Da oben liegt Case Fornaci und da bin ich auch durchgekommen. Ja, hier geht es jetzt ins Centro. Hier hoch kommt man über Treppen. Die Gassen sind eng und das ist der Grund, warum ich mein Fahrrad in Levanto habe stehen lassen und hier mit dem Zug hergekommen bin. Ich bin jetzt am Lago Taraggio angekommen. Hier kann man schön Kaffee trinken. Hier haben wir wieder ein Oratorio. Ich habe mal nachgeschaut, es ist wohl mehr ein Gebetshaus als eine Kirche. Und ja, die heißt Santa Caterina, glaube ich. Ihr könnt mir ja mal in die Kommentare schreiben, was der Unterschied zwischen einem Oratorio und einer Kirche ist. Das würde mich mal interessieren. Hinter dem Gebetshaus befindet sich ein Ballspielplatz und da haben sie ein Netz gespannt, sonst landet der Ball im Meer. Und ich gehe jetzt mal da hoch. Da im Dunst und im Gegenlicht liegt Manarola, da fahre ich auch gleich noch hin. Die Bahnlinie geht immer durch Tunnel und kommt immer nur bei den Orten wieder raus. Ich glaube, den schönsten Blick auf Corniglia hat man von irgendwo von da. Da gehe ich jetzt aber nicht hin. Ich gucke jetzt mal, ob ich mit dem Bus wieder runterfahren kann. An der Bushaltestelle wurde es jetzt doch sehr voll und der Bus ist sehr klein. Jetzt gehe ich wieder zum Bahnhof runter. Diesmal nehme ich die Treppen. So, da bin ich doch froh, dass ich eben die Straße hochgegangen bin. Geranien. Ja, runter ging es sehr einfach. Rauf möchte ich das aber wirklich nicht klettern. Da ist die Straße besser, glaube ich. Ja, die Züge fahren 2-mal, 3-mal die Stunde teilweise. Das ist jetzt, da kommt noch ein durchgehender Zug, wahrscheinlich ein Intercity. Ja, und das hier ist jetzt der Gegenzug. Meiner fährt um 11:39 Uhr, es ist 11:17 Uhr. Ich bin in Manarola angekommen, mit mir noch 1000 andere Leute. Das ist jetzt Ort Nummer 4 in Cinque Terre, den ich besuche. Manarola, Cinque Terre. Ja, sieht aus, als würde der Ort auch auf dem Berg liegen. Und von der Plattform runter zu kommen ist ein bisschen schwierig, es ist gerade Stau. Da geht's rein und da geht's raus. Da warte ich lieber, bis sich das aufgelöst hat. Wenn sich das Wetter hält, nehme ich das Boot zurück. Und jetzt geht es erstmal durch einen Tunnel. Wer weiß wohin. Ich wundere, der Tunnel hat direkt nach Manarola geführt. Das erste, was ich sehe, Geranien. Ja, hier geht es einmal den Berg hoch und einmal umgedreht auf einen Platz. Wahrscheinlich kann man da das Meer sehen. Mal schauen. Das Meer kann man nicht sehen, aber man bekommt einen ganz schönen Überblick über den Ort. Hier sind wunderschöne Terrassen und Gärten. Ganz da oben ist der Wanderweg. Ja, und hier geht es noch weiter. Die Orte hier in Cinque Terre waren ja früher alles reine Fischerdörfer. Und hier parkt man nicht sein Auto vor der Tür, sondern sein Boot. Und die Häuser des Ortes sind hier an den Hang geklebt. Hier geht es jetzt runter in den Ort. Sehr viele ältere und gehbehinderte Menschen dabei, deswegen geht es ein bisschen langsamer, aber es geht. Von oben sieht der Ort bestimmt am schönsten aus. Ich war zwar oben, aber man konnte von der Straße aus nicht viel sehen. Da gibt es bestimmt aber an der Straße hier runter einen schönen Aussichtspunkt. Ich glaube, da geht es zu einem Aussichtspunkt. Und so in dieser Qualität hatte ich mir gestern den Wanderweg vorgestellt. Aber das war wohl nichts.
Einen richtigen Badestrand gibt es hier nicht, den gibt es glaube ich nur in Monte Rosso. Aber man kann von den Felsen aus ins Wasser steigen, wenn man möchte. Da kommt das Boot und bringt noch mehr Leute. Leider liegen die schönen Häuser jetzt alle im Gegenlicht, aber ich filme sie trotzdem mal, um es zu zeigen. Um Trinkwasser braucht man sich hier in Cinque Terre keine Sorgen zu machen. Es gibt überall Wasserstellen. Das Problem ist nur, wo bringt man es nachher wieder hin? In den Bars und Restaurants sind immer lange Schlangen vor den Toiletten und öffentliche Toiletten sind dünn gesät. Das ist jetzt der Blick nach Norden. Da hinten liegt Monte Rosso, da war ich ja gestern. Da liegt Corniglia, hier vorne der Bahnhof und dann diese Wahnsinnstreppen, die da hochführen. Und der Verbindungsweg dahin, der Wanderweg, der scheint relativ auf einer Ebene zu gehen. Ich kann es aber nicht genau sagen. Die Profis, die wandern immer da oben in den Bergen, da gibt es auch noch Wege. Und die Schlauen bleiben hier unten und gehen baden. Ich habe die ganze Zeit Angst, dass mir mein Mobiltelefon aus der Hand gleitet. Der Weg scheint auf jeden Fall gesperrt zu sein. Der sieht auch ziemlich zugewachsen aus. Da muss man wahrscheinlich doch oben rumgehen. Man hört hier alle möglichen Sprachen, hauptsächlich Französisch und Amerikanisch, Deutsch gar nicht so viel. Es geht wahrscheinlich los, wenn in Bayern und Baden-Württemberg die Pfingstferien anfangen. Es ist inzwischen fast 1:30. Ich habe eine Pause gemacht, habe was gegessen und einen Kaffee getrunken. Jetzt bin ich wieder fit und ich glaube, ich fahre jetzt weiter nach Riomaggiore. Ja, da habe ich wirklich Glück gehabt, habe einen Platz in einem Restaurant bekommen, drinnen, raus aus dem Trubel, war sehr entspannt. Jetzt kann es weitergehen. Bevor ich jetzt aber wieder durch den Tunnel zum Bahnhof gehe, gehe ich noch mal ein paar Schritte darauf. Da war ich nämlich noch nicht. Ich glaube, weiter gehe ich aber jetzt nicht hoch. Hier könnte man jetzt noch zu den Häusern gehen, die da am Hang sind, aber ich brauche noch ein bisschen Power für Riomaggiore, deswegen mache ich das jetzt nicht mehr. Riomaggiore, Cinque Terre. Fast hätte ich es verpasst und wäre im Zug sitzen geblieben. Ich glaube, die Station liegt wieder in einem eigenen Ortsteil. Man muss, glaube ich, wieder durch den Tunnel. Mal schauen. So ist es auch und die Massen scheinen schon durchgewandert zu sein. Das war ein sehr langer Fußgängertunnel und mal sehen, was uns jetzt hier erwartet. Die Häuser sind genauso bunt und schön. Einfach klasse. Geranien. Aber auch bergauf sieht es toll aus. Oh. Ich glaube, es war in den 70ern, als die Kugel Eis 10 Pfennig kostete und dann der Preis plötzlich auf 20 Pfennig stieg und wir uns furchtbar aufgeregt haben. Hier beginnt jetzt so ein kleiner Becher bei 3,50 Euro. Das musste jetzt aber trotzdem sein, sonst komme ich hier die Berge nicht mehr rauf. Ja, das war total lecker. Ich habe hier in Italien die Erfahrung gemacht, dass man besser einen Becher nimmt als ein Hörnchen. Die spachteln die Hörnchen immer so voll, dass man nur damit beschäftigt ist, das runterlaufende Eis wegzuschlecken. Ja. Das hat gut getan. Jetzt schaue ich mich hier weiter um. Das ist die berühmte weiße Katze von Riomaggiore. Das ist die Chiesa di San Giovanni Battista. Das ist der Blick von der Kirche runter und so weit geht der Ort ins Tal hinein. Und man mag es kaum glauben, aber hinter den Bergen, da regnet es. Ganz da oben, da ist die Straße, auf der ich bis nach Levanto mit dem Fahrrad gefahren bin. Das da ist irgendwie eine Zufahrtsstraße zum Ort hier. Jetzt kommt gerade ein Boot rein. Ich weiß aber nicht, in welche Richtung das fährt. Hätte ich wahrscheinlich eine Stunde oder so noch warten müssen, bis ich das nächste nehmen kann. So schnell komme ich jetzt den Berg nicht runter und will ich auch nicht. Da hinten liegt Monte Rosso. Hier kann man noch ein bisschen weiter gehen, aber das mache ich jetzt nicht. Ich gehe jetzt mal zum Hafen runter und schaue mal, wann das nächste Boot fährt. Ja, da fährt gerade das Boot weg. Ich muss wohl über diese Treppen dahin gelangen irgendwie. Ja, ist das nicht schön? Riomaggiore in seiner ganzen Pracht.
Es ist jetzt 20 vor 3. Ich habe mir jetzt eine Bootsfahrkarte gekauft, zurück nach Monterosso. Das Schiff nach Levanto fährt nur abends einmal. Dann nehme ich von Monterosso aus den Zug. Das reicht dann auch. Ja, dann habe ich jetzt noch ein bisschen Zeit zu entspannen, denn das Boot geht erst um 5 vor halb 4. Das ist dann die Strecke, die vor mir liegt. Ich glaube, da hinten liegt Monterosso. Dann kann man die Küste mal von See aus sehen. Ja, der Blick vom Meer aus hat mir an der Amalfiküste auch am besten gefallen. Ich hoffe, das ist jetzt hier auch so. Das ist anscheinend die Anlegestelle. Aber hier gibt es absolut keinen Schatten und die Sonne brennt. Ich gehe noch mal zurück, glaube ich. Da kommt mein Boot. Die Zeit ist schneller umgegangen als gedacht. Und jetzt geht es an der Küste entlang. Ich habe jetzt einen Platz an Deck bekommen. Ich werde jetzt hier schön in der Sonne braten, bis ich da hinten in Monterosso bin. Hier kann man jetzt mal sehen, wie nah die Zugstationen von Manarola und Rio Maggiore zusammenliegen. Wir kommen jetzt nach Manarola und wir müssen jetzt warten, bis das Schiff nach La Spezia abgelegt hat, bevor wir da anlegen können. Da drüben liegt jetzt Cornegli, da war ich ja heute Morgen als erstes, aber da gibt es keine Anlegestelle, da fahren wir dran vorbei. Das ist jetzt der Postkartenblick auf Corneglio und hier draußen hat der Wind ganz schön aufgefrischt und es wird kühl, hätte ich gar nicht mit gerechnet. Wir nähern uns Vernazza, da war ich ja gestern und da legen wir auch wieder an. Da war ich oben auf dem Turm. Ja, und diesen Küstenabschnitt bin ich ja gestern entlang gewandert. Eigentlich dachte ich, es wäre ein Spaziergang, aber es hat sich als eine Klettertour herausgestellt. Und nochmal der Blick zurück auf Vernazza. Wir nähern uns jetzt Monterosso und da endet die Bootfahrt. Das ist der ältere Teil und das ist der neuere Teil, da ist auch der Bahnhof. Hier nochmal ein sehr schöner Blick zurück auf Vernazza. Ja, jetzt sind wir angekommen. Und hier geht es jetzt gleich links durch den Fußgängertunnel zum neueren Teil und dann zum Bahnhof. Und dann fahre ich zurück nach Levanto. Ich habe wieder festen Boden unter den Füßen. Jetzt habe ich die Cinque Terre-Küste hier auf 3 Arten bereist. Einmal mit dem Fahrrad ganz oben in den Bergen, dann mit dem Zug von Ort zu Ort und jetzt mit dem Schiff an der Küste entlang. Ja, ich gehe jetzt nach Monterosso rein und dann durch den Fußgängertunnel zum Bahnhof. Und dann fahre ich zurück nach Levanto und von da aus werde ich dann morgen weiterfahren, wahrscheinlich Richtung Rapallo. Mal sehen, wie das wird, denn das Wetter wird sich ändern. Da zieht ein großes Regengebiet, eine Kaltfront, die von England bis hier runter geht, über Europa hinweg. Und ich hoffe, dass sie das heute Nacht schafft, aber das ist nicht sicher. Ja, wenn du wissen willst, was ich dann morgen alles sehe und erlebe, dann abonniere jetzt den Kanal und schalte auch das nächste Mal wieder ein, wenn es heißt: Ich kam, ich sah, ich filmte. Tschüss!